3 Pocher-Kinder. Pocher selbst. Pochers Vater schnarcht auch da hinten irgendwo rum. Und ich sitze da mit der Leslie und sage, ich kannte deinen Vater. Ja, nee, noch bevor der Bundeskanzler war. Ja, so am Lagerfeuer, ne? Und dann reden wir darüber, wie wir hier gelandet sind, ne? Und ich mache mir so meinen Ärger so richtig, Scheiße damals, Scheiße gelaufen, wir haben Medienopfer, die Medien haben mich fertig gemacht, Scheiße gelaufen. Und irgendwann mal so ganz väterlich so die Hand auf die Schulter und sagt, Luke, du bist nicht hier, weil dir das passiert ist. Du bist hier, weil du es nie losgelassen hast.